Uns gibt's mittlerweile seit genau 480 Jahren, da sind wir das erste Mal urkundlich erwähnt worden. Der Tourismus bei uns geht schon zurück auf die Zwischenkriegszeit, wo die ersten Sommerfrischler gekommen sind. Dann haben wir 2006 das Haus übernehmen dürfen, den Ramsberger Hof, und haben ihn ein bisschen erweitert. Wir sind ein Landhof. Ich glaube, es ist schon eine Änderung im Gange, besonders was Nachhaltigkeit und so betrifft. Für uns war es immer schon wichtig und ich glaube eben, bei den meisten Bauern ist das eben das Hauptthema und darum wollen auch die Gäste zu uns, dass wir schon schauen, wo kommen unsere Lebensmittel her. Und das machen wir auch noch so. Wir haben zwei Apartments hauptsächlich, aber unsere Gäste können nach wie vor Frühstück und Abendessen bei uns, wenn sie möchten. Unsere Gäste sind oft aus der Stadt, vielleicht sogar ganz oft welche, die was auch am Land aufgewachsen sind, jetzt in der Stadt leben und eben auch den Kindern das vermitteln wollen, wie ist's am Land, was die Kindheit wieder hochleben lassen und aufleben lassen und eben mit den Tieren bei uns und die Natur eben rundum, wo man da so schaut, wandern gehen, runterkommen. Und ganz wichtig, sie wollen mit den Kindern Urlaub machen. Also unsere Gäste sind nicht die, was die Kinder abschirmen wollen oder so, sondern wirklich die Familie, Urlaub und Natur genießen. Und genauso geht's eben unseren Stammgästen, die kommen und sich einfach wie zu Hause fühlen. Das Klischee wird erfüllt, glaube ich. Und ich glaube, das ist, und Urlaub ist eben, man hat nur wenig Zeit im Jahr und die soll man wirklich so nutzen, dass man sich erholt und dass man sich wohlfühlt. Und das tun hoffentlich bei uns die Gäste. Wir haben einen hohen, sehr hohen, Gott sei Dank, Stammgästeanteil. Und da haben wir Gäste, die kommen mittlerweile, seitdem wir übernommen haben, 1999 zu uns. Immer wieder, die Kinder sind schon miteinander aufgewachsen. Wir freuen uns, wenn sie kommen. Sie freuen sich, glaube ich, auch, dass sie wieder kommen. Und ja, das sind Freundschaften, die sich da entwickeln. Und das ist das Schöne an unserem Beruf, dass man sich freut,